Hallo, liebe Hungrige. Pizza und Low Carb, das ist ja immer so ein bisschen Anachronismus. Doch einige Varianten gibt es eben, die es möglich machen. Und dazu gehört eben auch diese Pizza mit Blumenkohlboden. Und mal von Low Carb ganz abgesehen, sie schmeckt einfach lecker. Wir brauchen dafür Frühlingszwiebeln, etwas Basilikum, Tomaten, Zwiebel und Knoblauch, Oregano, etwas Zucker, Salz, Pfeffer, Öl, Mozzarella, Käse, ich verwende Gouda und da muss dann noch gerieben werden. Ihr könntet also auch gleich geriebene nehmen. Wir brauchen natürlich den Blumenkohl und Pizzatomaten. Zwiebel und Knoblauch werden fein gewürfelt. Dann erhitzen wir in einem Topf 2 Esslöffel Olivenöl, geben Zwiebel und Knoblauch hinein und dünsten diese unter gelegentlichem Rühren für etwa 5 Minuten an. Dann schütten wir die stückigen Tomaten mit hinzu, kochen alles kurz auf und lassen es dann unter Rühren für ca. 5 Minuten köcheln. Wir würzen mit Pfeffer, Salz, einer Prise Zucker und reichlich Oregano, rühren alles durch und können dann die fertige Tomatensoße vom Herd nehmen. Den geputzten und vom Strunk befreiten Blumenkohl schneiden wir dann in große Röschen, bringen reichlich Salzwasser zum Kochen, geben den Blumenkohl hinein und blanchieren ihn für ca. 4 Minuten, also eben nur kurz kochen. Dann herausnehmen, in ein Sieb geben und mit kaltem Wasser abschrecken. Nun bereiten wir den Belag vor, schneiden dazu die Frühlingszwiebel in feine Ringe, die gewaschenen Tomaten in Scheiben und auch der Mozzarella wird in Scheiben geschnitten. Nun noch den Käse reiben und wenn ihr im gleich geriebenen verwendet, könnt ihr euch diesen Arbeitsschritt sparen. Und nun muss der Blumenkohl grob geraspelt werden. Und entweder ihr habt eine Küchenmaschine, die diese Arbeit übernimmt, oder ihr macht es eben wie ich mit einer Reibe. Und wie gesagt, grob geraspelt reicht aus. Und wenn euch dann doch noch ein Stück zu groß erscheint, könnt ihr es immer noch mit der Gabel etwas zerdrücken. Zum geraspelten Blumenkohl geben wir nun den geriebenen Käse und vermischen beides gründlich miteinander, denn daraus wird dann der Boden der Pizza. Ein Backblech wird mit Backpapier ausgelegt und darauf geben wir nun die Hälfte der Blumenkohl-Käsemasse. Verteilen sie gleich von Anfang an so ein bisschen rund. Macht das am besten mit einem Esslöffel, das geht wirklich gut. Der Durchmesser des Bodens sollte irgendwo so zwischen 25 und 30 cm liegen. Formt alles mit dem Löffel schön rund und drückt den Rand am Ende nochmals mit einem Messer etwas an. Und dann kann Boden Nummer 1 auch schon in den Backofen, und zwar bei 225 Grad, Umluft 200 Grad, und zwar für 10 Minuten. Das ist ja nur ein Vorbacken des Bodens. Variante Nummer 2, ihr habt eine Pizzaform, fettet diese leicht ein, gebt die zweite Teighälfte hinein und verfahrt dann ebenso. Das Weitere erspare ich mir hier. Diese Variante ist natürlich einfacher, doch ihr habt ja gesehen, dass es eben auch ohne Form prima funktionieren kann. Denn so sieht der Pizzaboden dann aus. Darauf verteilen wir nun von der vorbereiteten Tomatensoße, streichen den Boden damit ein, verteilen dann flächendeckend die Tomatenscheiben darauf, bestreuen alles mit den Frühlingszwiebelringen und belegen die Pizza abschließend mit den Mozzarella-Scheiben. Unsere Pizza kommt jetzt wieder in den Ofen bei gleicher Temperatur und wird dann in etwa 12 Minuten fertig gebacken. In der Zwischenzeit zupfen wir die Blättchen vom Basilikum ab, hacken oder schneiden diese grob und können dann, nachdem die Pizza fertig gebacken ist, diese abschließend mit dem Basilikum garnieren. Ich meine, diese Pizza sieht doch appetitlich aus, sie ist Low Carb, vegetarisch und auch völlig unabhängig davon einfach lecker. Ich wünsche euch viel Spaß bei der Zubereitung und dann recht guten Appetit. Und falls ihr doch lieber eine andere Low Carb Pizza backen möchtet, zum Beispiel mit einem Hackfleisch oder auch einem Thunfischboden, dann schaut doch einfach mal in diese Videos hinein. Und, falls noch nicht geschehen, ich freue mich natürlich sehr über euer Abo. Mir bleibt noch zu sagen, bis zum nächsten Mal. Tschüss, bye bye.